Das vergessene Kind. Am Ostseestrand tänzelten die Libellen auf und nieder. Nachdenklich senkte das Mädchen ihr Haupt. Es ist so kalt in diesem Spätsommer. Noch wärmen ihm die Sonnenstrahlen, aber nachts kam sie aus ihrer Plastiktüte Zeitung heraus, um die eisige Kälte nicht zu spüren. Manchmal schreckte sie zusammen, ihre Körperteile vor Kälte eingeschlafen, und der Hunger als täglicher Begleiter. Als hier und dort viele Badegäste sich tummelten, gab es reichlich zu essen. Nun ist das Mädchen zu schwach, die vielen Fußmärsche, die zerschundenen Knochen, alles tut ihr weh. Angst kennt das kleine Mädchen nicht mehr, denn so sehr knurrt ihr der Magen. Als sie vor etlichen Wochen die Schläge ihrer Eltern nicht mehr ertragen konnte, musste sie selbst ihr Leben schützen. Jetzt hingegen ist es ihr egal, was mit ihr passiert. Sie versteckt sich nicht, für jedermann sichtbar, und immer wieder fragt sie sich, warum erlöst man mich nicht von meinen Qualen? Das Meer rauscht, Stimmen ertönen, Umrisse von Menschen erscheinen, es riecht nach gebratenem Fleisch. Wärme, bloß keine Augen aufmachen. Dieser Traum ist seit Wochen ihr schönster Traum, sie will sich noch an dem Geruch satt riechen. Bitte, Traum, ende nicht, ich brauche dich. Ein Streicheln, bitte streichle mich noch einmal, es tut so gut. Ich möchte nur einmal im Leben geliebt werden. Bleib ruhig, höre ich eine besorgte Stimme. Von Fieber geprägt öffnete das Mädchen ihre Augen. Ich bin es, deine Oma, überall habe ich nach dir gesucht. Im Traum bist du mir erschienen, ich wusste ja nicht, dass es dir schlecht geht. Verzeihe mir, es wird alles wieder gut werden. Komm, stehe auf, ich stütze dich. Erschöpft steht das kleine Mädchen auf. Danke, flüsterte sie.